Diarado, der 10-jährige Holsteiner Rapphengst von Diamant de Simili aus der Roxette von Corrado Contender. In Typ, Silhouette und vor allen Dingen züchterischer Bedeutung wohl einzigartig. Ein neuer Linienbegründer für die internationale Springpferdezucht, das ist Diarado. Von Anfang an seiner Karriere war er auf geradem Siegerkurs. Diarado war Körungssieger in Holstein 2007 und HLP-Sieger in Schlickau 2008. Wo immer er auftritt, besticht er durch beispielhafte Leichtigkeit am Sprung, herausragendes Vermögen, unbedingte Leistungseinstellung und die katzenhafte Wendigkeit und Intelligenz in den technischen Parcours, die heute gefragt sind. Diarado siegte in mehreren Springpferdeprüfungen, gewann 2010 die Finalqualifikation auf dem Bundeschampionat mit 9,3 und holte im Finale zweimal die 9,0 sowie abschließend die Bronzemedaille. Inzwischen ist er beständig in der schweren Klasse hoch platziert, war unter anderem Dritter im großen Preis beim traditionellen Dobrock-Turnier 2014 unter Jonas Verfort. Sie sehen die beiden hier mit einem Auftritt in der schweren Klasse anlässlich des internationalen Jugendfestivals Future Champions in Hagen. 2013 bereits war Diarado deutschlandweit die Nummer 1 der FN-Zuchtwertschätzung Springen. 2014 konnte er sich abermals in der Spitzengruppe behaupten. Die Oldenburger Hengsttage 2013 in Vechta, sie wurden zu einem wirklichen Diarado-Festival. Der Sohn de Kidam war Siegerhengst der US-Kollektion und ging für 115.000 Euro nach Westfalen. Und Diarados Boy, der auf der AOS-Auktion 2011 mit 450.000 zur Preisspitze avancierte, wurde zum 1A-Hauptprämiensieger ausgerufen. Die Tochter Jurvina wurde 2013 US-Siegerstute im Schlosspark zu Rastede. Diarado, den wir nun wieder unter seinem Reiter und Ausbilder Bastian Frese sehen, ein Ausnahmehengst in jeder Beziehung. In Zucht und Sport on top. Die wollen noch höher machen, sorry. Mach den grauen dann auch noch ein bisschen mehr. Tja, ein Traum. Super Satz, zum Schluss, meine Damen und Herren. Euch wird aber so richtig was geboten heute Nachmittag.